Du immer mit deinen Videos. Ich auch bei Frauencatch. Die sind gut. Ach scheiße, jetzt hat die mich bei... Wer auch immer die Rolle gehört, ich wollte Die habe ich schon mehrmals gefilmt. Hallo. die Rolle Seite muss auf den Boden. Frag Saskia. Das Gummiband, kann man das aufmachen? Nee, ich bin Nicht die, da wo das eingewickelt ist, die andere. Hä? Das ist so merkwürdig. Auf welche Seite muss das drauf? Da wo die Vierecke drauf sind. Da wo die vier Das 2. Wer will eine? Nicht filmen. Nicht filmen, wenn ich nachdenke. Also auf die Vierecke-Seite muss man sich draufsetzen. Oder nicht? Denk. Deng, deng, deng. Oh, das sind 2, das ist sehr schön. Das erinnert einen, Nein. das erinnert einen jetzt mega an die 7. Klasse. Nein, mich nicht. Der Rauch kommt nämlich nicht zu mir. Ja, stimmt. Scheiße. Sag mal. Aline, ich glaube, Kommst du zu mir? Oh ja, das ist sogar perfekt irgendwie auf dem Boden. ach, da habe ich kein Problem mit. Meine Güte, wie oft soll ich es noch sagen? Zum Laufen. Ich werde nicht krank. Du bist schon krank. Ja, im Korb, aber sonst bin ich nicht Das krank. Schöne ist, es wird immer wärmer, je länger das brennt. So, du kannst auch gerne Decke haben. Nehmen, Ich wenn will du doch mal willst. ein bisschen näher ranrücken. Okay. Hanna. Ach ja, das waren Birgit und ich. Wir haben da eine Kerze reingestellt. Wir haben da eine Kerze reingestellt, weil wir das Feuer mit dem Feuerzeug nicht anbekommen haben. Und dann wollten wir das Feuer mit der Kerze anzünden. Lüdi, da steht Daisy jetzt. Die kriegt nur ein Gesicht und dann passt das. Die Ecke von den Dingen. Allerdings hat es auch nicht geklappt, weil die Kerzen immer ausgegangen sind. Und mussten wir die auch immer wieder anmachen. Und das Feuer war immer noch aus. Oh, das ist schön. Genau, dann zieht man das drauf. Heute ist das große, das brennt gut. Das ist schön. Das ist gut. Fand Wo ist immer denn noch mein trockene Stock? Blätter? Keine Ahnung. Ich hoffe ja, dass die... Mara, ist sie einigermaßen warm? Ja. Noch versetzt du dich ins Auto, machst die Heizung an. Oh, das Auto doch hier hin. So. Wochenenddecke, mir geht's gut, ich bin warm. Mir ist auch warm, Papi. Du isst ein Deckel. Meine Schuhe qualmen ja Beschicht schon. auch. Also. So. Wobei, die schlagen schon Blasen so unten. Doch. Doch. Tamaras Schuhe schlagen Blasen. Ach, das geht noch. Das geht noch. noch nicht brennen, ne? Ein Feuer. Brennt, die würden erschmelzen. Das Hilfe! Wieder an. Ja, das passt. Wollen wir tatsächlich gleich mal prüfen, wie schnell ein Mensch brennen kann? Nein, danke. Nie machen wir nur bei ihr. Oh, scheiße, da wollte ich es gar nicht hinhaben. Wer packt das Ding mal an? Wer packt das mal an? Deine Schuhe werden schon lange geschmolzen, wenn du die da eingehüllt hast. Nicht. Das sind doch ein Stück Lack hier doch. So ein langes Stück Holz. Langes Stück Holz. So ein ganz langes Das Stück. Ja, genau, das wollte ich haben. Spielst die Golf im Feuer. Ja, das macht mega Ich leg das da Spaß. richtig rein, dass das Feuer fängt. Ist allerdings nass, ich weiß jetzt nicht, ob das klappt. Gib mir mal die Baumrinde. Die Rinde, die lag doch hier in dem Dings, genau. Da. Natürlich klappt das. So nach einer Zeit brennt das Ding auch. Dauert noch einen Moment, ne? Ja. Wir haben noch mehr Papier davor. Wir haben ganz viel Holz noch. Das wird schon klein, deswegen stopp. Ich würde das da vernünftig reinlegen, Tim. Genau. Sonst fängt gleich so das legen. Grasfeuer. Ihr müsst wissen, das wissen die meisten wahrscheinlich, aber Feuerwerk brennt immer von unten nach oben. Ja. Das heißt, ihr müsst das unten reinlegen, dann brennt das sich nicht nach oben durch. Okay, sag mal, hat irgendwer an Wasser gedacht? Nö, Zum warum auch? Löschen? Feuer geht von alleine aus. Das geht von alleine aus. Normalerweise dürfte da nichts anfangen zu brennen. Normalerweise. Ja, Du kennst- das Gras ist zu trocken, außerdem sind da Steine drumherum. Das Gras ist zu trocken, außerdem Ist zu nass. Ja, nur wenn es lange genug Alle auf das. ums Feuer drumherum ist, dieses nasse Gras wird vielleicht auch noch trocken. Ja, das klappt, selbst so wie wenn meine wir... Schuhe, ne? Hallo! Selbst wenn das Gras sehr Feuer fängt, auf. so schnell brennt sich das nicht durch, dass man kein Wasser holen kann. Außerdem sind wir mehr als genug Leute. Stimmt. Na, jeder trampelt eine Seite platt. Und einer holt dann Wasser. Einfach einen Feuerschutzgraben nochmal um das Feuer Ja, ausheben. warum nicht? Ja, oder Hanna, du passt da wohl drauf, ne? Boah, Aber das gibt dann Fettbrand. Das geht nicht. boah, Tobi. Boah. Kein Haunermobbing. Schreibe dich weg, Das reicht jetzt, sonst brennt das alles und haben wir gleich nichts mehr. Sonst, ich kann wohl ein neues Holz holen. Nee, das kann man Sonst ich nur bis nach hinten mehr hinklettern. Ist ja kein Problem. Musst du aber Tobi mit.
Okay. Du bist schon komplett eingespannt. Ich bin vor allem schon komplett eingeräuchert. Tja, Tobi, ich werde nichts sagen, aber du sitzt neben Hanna und das ist gefährlich. Hau ab, Das kommt so schön. Die wird immer eingeräuchert. hau ab. Und sei doch nicht so frech zu Anna. Genau. Ich Noch was regelrecht für kochen. YouTube. Noch ein AC-Video. Feuer. Ich filme die halbe Zeit das Feuer. Hallo ihr da. Feuer Ist dir kalt, Mareike? Feuer ist faszinierend, schön, warm und gefährlich zugleich. Ja, eben. Kannst du bitte jemand anderen filmen, bitte? Hier können wir eigentlich jemanden filmen, nicht den wir mich, noch nie nicht noch nie mich. gefilmt Dich sieht man gar nicht. Man sieht nur dein halbes Gesicht, aber Tobis Gesicht sieht man ganz nicht. Ja, jetzt nicht mehr, wenn du deine Haare davor parkst. Oh, Ich bin lass heute die Morgen nicht erst um wieder 2 ins Bett gekommen. fotografieren. Na und? Gestern Morgen. Ist auch nicht spät. Das ist doch... Ich bin gestern um 5 aufgestanden. Ja, um Oh, halb sieben noch hat nicht wieder immer Bin noch. ich aber. Du willst Foto gehen. Also, Willst du bloß nicht? Boah, wie kann man so lange schlafen, Mädel? Oh, ich bin froh, wenn ich nachher im Bett bin. Länger schlecht aufstehen oder? Los, Tobi. der bin um Dein 7 Uhr Foto noch geht. unten gegangen. Dann Schlaf haben wir gerade. Also ich bin froh, wenn ich nachher im Bett Gras bin. brennt. Ich rede So. auch da. Mach das, tritt mal einer drauf. Tamara? Guck mal, das verkohlt doch. Tritt so mal siehst du drauf. doch. Das macht man mit Magic Fingers. Wir brauchen keine Füße. Magic Beats. Doch, das sieht ja süß aus. Geht alles. Jetzt geht's Ja, wieder. süß aus. Tim, lass mal. Lass. Finger weg. Tim, das ist... Okay, so. Geht doch. Einfach nichts mehr draufschmeißen. Das geht von allein. Das wird gleich wieder größer, das Feuer. Müsste es normalerweise, weil da ja Holz drauf liegt genug. Vielleicht habe ich wieder jemand zu kuscheln. Das ist das Lagerfeuerlied von Spongebob singen. Spont. Wir können gerne Schandmäusing, bloß wenn ich die Texte alle auf die Reihe Ich hab kriegen die, aber würde. ich weiß nicht wo. Du kennst mein Zimmer. Ich kenne halt auch. Ja, mein Zimmer Gut ist so so. sauber. Tobi, weißt Ja, du, was du Wenn man da vergessen durchgeht, hast kriegt man nicht mitzunehmen? Schweine. Dein So Songbook. aufgeräumt ist es. Das habe ich nicht mitgebracht, weil ich vorher schon wusste, dass es hier keine Gitarre gibt. Ja, weil ich natürlich wieder irgendwas Aber wir vergessen hätten eine habe. Gitarre mitnehmen können, du. Ah ja genau, wir hätten von dir die Gitarre klauen können. Ja, wirf doch. Nee, das Stück brauche ich vielleicht noch, obwohl das zu nass ist. Siehst du, jetzt brennt es wieder größer. Ja, alles wird wieder hell, ich kann jeden sehen. Mein Gott. Nein. Auch dich, Hanna. Immer noch, immer noch, immer noch. Du siehst uns nicht. Doch, ich sehe dich, beziehungsweise die Kamera sieht dich. Oh, schau mal in die Kamera. Du willst Foto gehen. Hanna, das wievielte Video ist das jetzt, wo du drauf bist? Hanna ist in jedem Video drauf. Ich überlege, was hielt es? Du siehst aus, als wenn deine Haare die Nasenspitze will. Ich bin Kelly. Ja, alles Oh, ich klar. habe mal die Gitarrenkamera. Glaube ich, macht mega viel Bock. Ich bin gespannt, was ich von meiner Tante kriege. Die hat noch irgendwas Hast du weggeräumt. was gegen meinen bescheuerten Bruder? Ja, alles. Meine linke und meine rechte Faust. Nee, das hast du gegen Nils. Das ist der Grund, warum Nils die Klappe halten soll. Ja. Also, das würde er bei mir auch sagen, weil es gab so eine Zeit, da war ich richtig stinksauer auf den. Ich hätte den fast jeden Tag den Kopf abreißen können. Eiskalt. Sowas gibt's, Tobi. Das geschafft. Antibu. Schnitt. Lili, reiß zusammen, das ist nur ein Tobi. Nur ein Tobi. Ja, eben nur. Nur. Hanna, du sitzt doch immer noch da hinten. Wieso kriegst du keinen Rauch ab? Ich frag mich auch gerade. Irgendwie habe ich Das heute... liegt an den Magic Hands. Genau. Wo ist Hanna allmächtig? Grün, ne? Tobi, grün. Hanna allmächtig. Du musst nur morgens Magic Mushrooms frühstücken, dann funktioniert das mit dem Magic Hands. Ey, wer ist so verrückt und versucht irgendwelche Disney-Lieder auf die Reihe zu kriegen? heißen die. Heißt Mushrooms. Mushrooms, die werden mit U geschrieben. Hüpfen hier und dort und überall. Sie sind für dich da, wenn du... Ey, wer ist nochmal das Lied von Glücksbärchis? Ich hasse die von Glücksbärchis Mal die nicht Gummibärs mehr. auf. Keine Ahnung, was gehört. Lass mal die Finger. Ich hasse die von Glücksbärchis nicht mehr. Das ist gut so. Ich will ein Glücksbärchi sein. Es wäre wunderbar. Glücksbärchi sein. Und dann fängt... Kennen wir die? Jemand von Ja, uns ist noch eine Art. mal- Aber dafür, ich habe einmal, ich schäme mich, das Gras fängt ja gleich an zu brennen. Ja, so sieht er auch aus. Ich habe einmal innerhalb der letzten 2 Wochen, durch Zufall, mir war langweilig, Kleidet er sich in sein eine Folge der ersten Staffel von Pokémon gesehen, von 1999. Nicht mehr. Tobi, Finger, Tamara, das Gras brennt bei dir. Tamara! Das brennt Tamara! Zeit schon vor sich.